Das heißt, ein bissel noch. Und dann kann ich's abliefern. Jetzt such ich allerdings immer noch diesen blöden Eingang. Da lauf ich mal vorbei. Freunde, ihr habt mich gar nicht gesehen. Leider doch. Einen Hirsch erschossen. Was ist das da unten? Ein Steinkreischel. Oh, was ist da für einer? Ein schwarzer Goblin. Da ist er. Schau mal. Was ist denn da alles? Ein Hirsch, geh da. Weg das. Anderen Scheitel gezogen. So nebenbei einfach. Aber ich seh schon, da ist allerhand los, gell? Grad, ich komm nicht weiter. Das ist das Problem. Ach, der ist da schon. Wo ist das? Könnte sein, gell? Der Hammerclan. Was war denn das da? Warum weckst du mich? Der Rona, so. Das war doch der Jäger. Sag mal, Rona, hast du ein Bisonfell? Zeig mir deine Ware. Oder nicht? Hätt ja sein können, gell? Ich könnt aber mal. Moment. Warum weckst du mich? Oder leg dich hin. Ein neuer Morgen in Nordmar. Jetzt bin ich da unten, oder? In der Nähe vom Hammerclan. Pass mal auf. Jetzt flieg ich nochmal da rauf. Vielleicht komm ich doch ein bissel weiter. Wo war denn die Hütte vom Boss? Da hinten irgendwo. Weil der Erzofen ist ja noch nicht befreit, oder? Befreit den Schmelzofen. Da hat's ja geheißen, ich kann irgendwo von außen rein. Aber wo? Das Problem ist, ich find nix davon. Scheißdreck. Was kann denn schon was passieren? Pass auf, ihr Nordmänner. Wo war denn der Boss? Da vorne in seiner großen Hütte, gell? Moment, da hinten steht er. Im allerletzten Eck. Oh, scheiße. Die faule Sau weiß nix. Leider verlässt er sich grad auf mich, gell? Und ich glaub, meine Helferlein, die mir helfen sollen, sind schon alle tot. Die hab ich schon in den Tod getrieben. Was kann denn schon groß passieren? Ja, pass mal auf. Jetzt probieren wir was aus. Vielleicht haut es hin. Dazu muss ich allerdings wieder in die Höhle rein. Ja, was ist denn da los? Bleib stehen, Maurer! Freunde, zückt mal die Waffen. Da kommt das Gesindel raus. Du, schau mal das an. Ich mach dich fertig. Unzähliges Gesindel. An die Waffen, Brüder. Jawohl. Zieh mir den Schädel. Moment einmal. Net, dass ich den verkehrt neihau. Das Gute is, ich kann hier blöder hochleveln, gell? Jawohl. In den ewigen Jagdgründen. Hau ich recht ab, schön. Die scheiß Ork-Elite. Alle gegen einen, hä? Weg mit dem. Und der einfache Krieger. Den krieg ich eh klar. Und dort den Ranzen. Genau. Du hättest dich besser nicht mit mir anlegen sollen. So, zu meinen Orks. Was is jetzt? Höchstwahrscheinlich net, gell? Aber ich mach enorm Kasse schon. Oh, der nächste Kandidat, jawohl. Her damit. Geh weiter, zier dich nick. Deinem Schicksal kannst du nick entrinnen. Ja, pass mal auf. Wie schaut's denn aus? Eine unendliche Geschichte, oder wie? Ja, das is zumindest sehr ruhig, gell? Komischerweise. Wer stört? Ja, pass mal auf. Jetzt, wenn ich da oben spring, ha? Da komm ich normalerweise oben. Schon, oder? Da, wenn ich oben spring. Da muss ich aber weit springen. Aber erst einmal probier ich mein Glück vorn rundum. Weg das. Bis abkassieren. Zudem haben wir noch Erz. Schön. Das brauch ich doch. Hier darf mer grad keiner in den Rücken fallen, gell? Ich mein, ich schlag mich tot. Ihr solltet nach Adam und Riese 33 Stück haben, oder? Und die Luft is rein, gell? Vielleicht waren's ja die letzten. Gold. Ja gut, nemm ma mit. Wenn's schon da hängt. Wahrscheinlich werd unten e ganze Kisten voll Erz sei. Oh Gott. Ich werde dich zertreten wie einen Wurm. Nein, ich bin kein Wurm. Bleib stehen, Murrer! Ich bin eine bayerische Sau. Geh doch. Oh, verdammter Speer. Und? Das war's schon. Alter. Gott sei Dank. Da laufen se. Die Hunde, die Dreckerten. Aus mit euch. So mein ich mal ernst. Ein Schamane, Gott sei Dank. Den spar ich mir. Ja gut, ich tät mal sagen, es waren nur unzählige Orks, gell? Und wenn man viel genug von denen umbringt, dann geben sie irgendwann auf. Ja, schau mir das an. Der Schicksalsberg. Da werd ich dann den einen Ring schmieden. Haben wir da Erz? Net, gell? Scheiße. Ein Jäger. Jetzt haben wir, Moment. Ich hab 43 Stück Erz. Und 100 brauch ich. Dann krieg ich so e geschissene Rüstung. Wow, schau das an. Schaut aus wie der Nether-Bereich. Das da hinten wird wahrscheinlich der Ofen sein, oder? Tät ich meinen. Ein Klingenstab, her damit. Ah, ich seh schon. Reich wer ich da net. Hellebarde, her damit. Wird alles verscherbelt, gell? Erzofen, geil. Nur das Gute is, ich kann net schmieden. Deswegen bringt er mir gar nix. Was is das? Erzrohling, her damit. Es gibt auf jeden Fall keine Kisten. Nix zum Abstauben. Aber da oben gibt's noch ein bissel Erz. Jetzt sollt ich normal 45 haben. Goldader. Jawohl, jetzt brauch ich. Das Gold kann er sich behalten. Lagerfeuer. Wart einmal. Ich hab da einen ganzen Haufen Fleisch dabei. Weg das. 120. Fleischwanzen. Werden eingebraten. Schau das an. Hätt ich fast verpasst. Weil's da so finster is. Und dann haben wir noch da wer unten.